ein schönes Gewissen bin ich gewesen. Ich hätte auf die Türen sollen, Jimmy. Nein, das war meine Schuld. Ich durfte dich nicht im Stich lassen. Könnte ich doch nur Vater sehen. Oh, reiß dich zusammen. Es gibt Schlechteres. Sei lustig, wie ich. Heulen, Junge, komm, schnaube mal. Brav, Junge. Na nun, wenigstens hat es aufgehört zu regnen. Hey, da ist ja wieder dieser Stern, diese Dame, diese Fee. Was wird sie sagen? Was soll ich ihr sagen? Am besten du sagst ihr die Wahrheit. Guten Tag! Sir Jimmy! Hallo, das ist aber eine Überraschung. Pinocchio, warum gehst du nicht zur Schule? Schule? Weil ich, Los doch, erzähl's ihr! Ich ging ja zur Schule und da kam jemand. Da kam jemand? Ja, zwei große Ungeheuer mit grünen Augen. Was ist Ungeheuer? Hattest du keine Furcht? Nein, Fee. Sie steckt mich in einen Sack. Ist das denn auch wahr? Und wo war Jimmy? Jimmy? Psst, halt mich aus der Sache raus. Der musste in einen kleinen Sack. Ach nein. Doch. Und wie seid ihr wieder rausgekommen? Ich bin nicht da, hat uns einer rausgeholt. Oh, sieh nur, meine Nase. Warum ist die so lang? Vielleicht hast du mir nicht die Wahrheit gesagt. Vielleicht. Alles ist wahr. Jedes einzelne Wort. Oh, bitte hilf mir, wie mir das leid tut. Siehst du, Pinocchio, eine Lüge wächst immer weiter, bis sie so groß ist wie die Nase in deinem Gesicht. Sie hat recht, Pinocchio. Sag lieber die Wahrheit. Ich will nie wieder lügen. Ich verspreche es dir. Bitte, euer Gnaden. Ich meine, liebe Fee, gib ihm noch eine Chance. Mir zuliebe. Ja? Also gut, diesmal noch. Aber vergiss nicht, wer lügt und möchte noch stolz sein, der könnte ebenso gut aus Holz sein. Wir bessern uns. Bestimmt. So.